Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Wir sind in Symmetria Stadt in der Vergangenheit. Wir haben zum Glück den Vulkan können beruhigen. Aber was wir wirklich machen wollen, ist zuerst einmal Speedkerne schnappen. Wir haben wollen zum Typ, wo uns das Zeug kann reparieren kann, weil wir haben das Schwert bekommen, das kaputt ist, und das wollen wir jetzt reparieren lassen. Und jetzt kommt der Deckel ab. Falsches Lied. So. Du. Und wieder in die Zukunft. Abdüsen. Ich hoffe, ich gehe den richtigen Weg. Ja, sieht so aus. Da oben. Und da Türen. Wenn man da raufkommt, frage ich mich an. Aber ja, Frage bringt ja nichts. Und wir gehen über und haben tausende Feinde von uns. So lobe ich mir das. Aua. Weil ich im Moment nicht weiß, wie es weitergeht, machen wir jetzt einfach mal da, weil das neue Schwert ist immer gut. Und währenddessen kann ich mir mal überlegen, was genau wir sollten machen. Also wir brauchen etwas von den Zoras, aber das ist nicht das, was der Typ uns hat wollen geben. Also was machen wir sonst? Ehrlich gesagt, ich bin grad wirklich ein bisschen ratlos. So. Ah, hau doch ab. Hau alle ab, hau alle ab. So. Was wir auch noch machen, ist zu dem einen Laden gehen, wo wir so ins Special Areal kommen. So der zweite Laden quasi, wo da hure teure Zeug hat, so ein Herzteil und so. Für weiß nicht wie viele Rubinses. Wieso dass es jetzt so manche Grafik-Bugs hat, weiß ich auch nicht. Ich hatte Hitzki. Schlecht. Da, tot, tot, tot. Und jetzt müssen wir da wieder raufklettern. Für da mache ich grad das Schild kaputt. Mach ich grad das Schild kaputt. Weil ich's kann. So. Hau ab, hau ab, aua. Zum Glück haben wir so viel Leben mittlerweile. Wir müssen sowieso da durch, also gehen wir grad von Anfang an da durch. Aua. Wieso kann man da überhaupt so Dinger raus? Kann man da auch rein? Nein, kann man nicht. Und sie können uns nicht treffen, wenn sie rausgeschleudert werden. Das finde ich äußerst gut. Ich habe dich lange nicht mehr gesehen. Wenn du den langen Weg auf dich nimmst, hast du wohl etwas, das repariert werden muss. Aber meine anspruchsvolle Zeremonie ist komplizierter geworden. Magst du es probieren? Ja, gern. Verstehe. Ich soll das kaputte Schwert richten. Meine spezielle Restaurationszeremonie könnte da helfen. Probierst du es? Ja. Du versuchst es? Sehr lobenswert. Folge mir. Ich habe jetzt schon die Befürchtung, dass da nicht sehr gut kommt. Willkommen bei Ottos Lokolor. Nimmst du an der Zeremonie teil? Jo. Sehr schön. Möchtest du die Regeln erfahren? Ja. Okay. Kaputtes Schwert, grüne Kacheln. Zeig die Worte, bla bla bla, Zeremons, sämtliche Monster, bla bla bla, Löcher drängen, ganz gleich in welches, klingt einfach, was, jedoch. Reparaturen sind anspruchsvoll. Das wertvolle kaputte Schwert liegt auf diesen Schienen. Die Rohre fährt los, wenn die Zeremonie beginnt. Ja, kaputtes Schwert, getroffen, Schalter, Weichumsteller. Okay. Ja, wir nehmen teil. Snack. Was hat er? Snack-Treff. Arachnut Snack. Also für die, die es jetzt nicht gemerkt haben, das ist einfach rückwärts und heißt werde ganz, ganz und gar. Ja. Zum Glück macht die uns keinen Schaden. Oh, what the fuck? Ich muss die gleichzeitig... Also zuerst einmal will ich jetzt sowas noch. Ich muss die alle gleichzeitig versenken. Willst du mich verarschen? Kommen wir nochmal da runter. Ja, kommen wir da ab. Kommen da mal über. So. Was? Nein. Böse Viecher, fuck. Was? Wie viele von denen kommen denn? Ja, ich will's nochmal probieren, du Arsch. Lokos Loren, ich geb dir jetzt ein Loko. Loko Loko an deinen Kopf. Ja, super. Klemmt mich ruhig ein. Fuck! Okay, ich habe einen Plan. Ich habe einen Plan. Ich werde es schaffen, da mal. Weil ich einen Plan habe. Ja, ich snack vreft snert snook knackt. Ja, das ist nicht mein Plan gewesen. Und das zieht mir sogar Leben ab, willst du mich verarschen? Ah, shit! Okay, Plan gefailt. Jetzt, ich will doch nur mal das Schwert haben. Ja, mach ganz. Mach heil. Jetzt lönnen wir mich mal da raus. Gehen wir nochmal rauf, damit ja alle aufs Mal kann versenken. Jetzt kommen wir da alle da runter. Möglichst ohne, dass ich sterbe. So. Das sieht doch schon mal besser aus. So. Gut. Dankeschön. Ja. Meine Zeremonie war erfolgreich. Du hast Talent. Die Zeremonie hast du gut gemeistert. Hier ist das kaputte Schwert, fast wie neu. Wie immer habe ich das perfekt hinbekommen. Bitte sehr. Du erhältst das geweihte Edelschwert. Wenn jetzt das Level 2 Schwert, finde ich äußerst gut. Bring mir da etwas, das repariert werden muss. Ich bereite die Zeremonie vor. Und das Geilste an dem ist, das gehen wir jetzt... Also erstens mal, wir können das Zeug kaputt schlagen. Das ist sehr praktisch. Und, wenn wir volles Leben haben, kann man Laserstrahlen schiessen. Oh ja. Yeah. Und jetzt habe ich gesehen, dass wir den Fleck da in der Gegenwart noch nicht erkundet haben. Das heißt, wir müssen uns jetzt einfach mal zurück teleportieren und schauen, was rauskommt. Okay. Also nicht viel Gescheites. Dem seine Lokoloren sind wahrscheinlich, ja, ziemlich weg. Jetzt muss ich schauen, wo kommen wir mal auf den Kugelkamm? Von da aus nicht. Abbruch! Mission abbrechen. Wir gehen wieder in die Vergangenheit zurück. Weil, von dort kommen wir auf den Kugelkamm und auf den Kugelkamm müssen wir noch ein paar Kugelkämme. Ja. Fehl. Okay, Kugelkamm, ich komme. So, jetzt ist die Question ist. Ich finde da einfach... Mir fällt nicht ein, wen ich das will machen. Gehen wir mal da rein. Springen da mal ein bisschen durch die Gegend, wenn wir es können. So ein kleiner Frosch. Boing, boing. Und ja, sterben ist immer eine gute Idee. Aber zum Glück sind die auch gestorben. So. Ah. Fick die doch! Scheiß Fledermaus. Aber. So. Das ist da auch geklärt. Super. So. Geht doch. Fast wäre ich in Abgrund gekommen. Da. Ah. Ey, die Fledermaus, die macht einfach random Bewegungen und haltet einfach irgendwann nochmal an und sind die schwersten Gegner im ganzen Spiel. Aber die gehen einem so auf den Sack. Einfach. Ach. Ich hab manchmal so, ja, gleich Fehler wie das letzte Mal. Ich hab manchmal so Kotze ab diesen Fledermäusen. Ist nicht normal. So. Ich würde ja gern zu den Lokoloren, aber mich kommen einfach nicht an. Du, du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Fuck. Das war nicht geplant. Du haust gerade wieder ab. Ich hab vergessen, dass ich dich zu mir lang. Sprengen wir das einmal? Vielleicht gibt's da einen Hinweis. Ja. Um. Um. Ich glaube irgendwie nicht. Ist nur so eine Vermutung. Aber weißt du, die kann ich wieder nicht kaputt schlagen, ist ja wieder klar, ne? Kein Hinweis. Ein Hinweis, ein Hinweis. Da wäre jetzt ziemlich praktisch. Und schon wieder Martha. Hey Martha. Welcome back. Willst du wieder ein bisschen Zeug verlieren? Was haben wir denn da? Ein paar Rubine, ein paar, ja, nix Gescheites. Ah. Lass doch der Scheiß einmal. Da komme ich gar nicht an, das ist wohl unfair. Uff, du mieser kleiner. Ich merke mal auch, dass du unfähig bist. Und ich wüsste gerne, ob es da irgendwo ein Teleportstein-Dings gibt. Also, so. Für die Vergangenheit halt. Ah! Jetzt kann ich euch aus der Entfernung platt machen. Da finde ich äußerst gut. Muhahaha. Da dort unten links sieht so verdächtig aus. Oh ja, verdächtig, aber nicht da, wo ich will. Mann! Was soll ich denn noch machen? Da kommen wir nicht in die Vergangenheit. Da kommen wir nicht in die Vergangenheit. Scheiß Schild möchte ich gerne kaputt machen, aber kann ich nicht. Vielleicht dort. Ja! Gott! Hätte er mir da nicht können früher noch sagen oder so? Oh, da bringt mir grad Kopfweh. Bitte, jetzt ist der Wasserfall noch oben. Ja, klar. Wow, ganzes neues Gebiet. Okay. Hey. Oh. Du brauchst 2 Hits. So. Das heißt, da kommen wir jetzt auch da rauf. Nice. Und jetzt ergeben die Sprengsteine da einen Sinn. Und wir haben natürlich auch mehr genug Bomben. Gut. Bumm. Bumm. Was ist uns währenddessen? Es gibt hier auf dem Kugelkamm einen riesigen Wasserfall. Den musst du gesehen haben. Ich glaub, den haben wir grad gesehen vorhin. Denke ich jetzt mal. Und die letzte noch. Aua. Was machen wir? Ah, ein Gaschach, ja. Klar. Wir Goronen lieben Spiele, deswegen gibt's hier sehr viele Spielhöhlen. Oder eher Spielhöllen. Oh Gott. Willst du mich verarschen? Gott, sind da unten irgendwo hier? Das hat so eine Kiste, okay. Haut ab, haut ab. Könntet ihr nicht kurz dort reingehen, bitte? So, in den Abgrund oder so? Ah, den halt. So, jetzt Ruhe auf dem Platz. Ah. Wenn man nicht alles selber macht. Wenn man nicht alles selber macht. Sollen wir da wieder einen Gaschach haben? Ne, 50 Rubin. Immerhin. So. Dann schauen wir mal, was uns da oben erwartet. Da hat sicher noch irgend so ein Viech, wo rumfliegt. Okay, doch nicht. Jetzt sind wir endlich da! Ja! Wir haben's geschafft! Oder, ich hab's geschafft. Ich glaube, ich will nicht da rum, oder? Nein, wir wollen zuerst einmal das Herzteil holen. Endlich. Den holen wir. Oh. Und da machen wir die nächste Folge. Weil ja, 15 Minuten und so. Also, es hat mich gefreut, dass ihr zugeschaut habt. Und einen Kommentar da oder so. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Tschüss.